So, extra in die Seite geraten, damit man nichts hört. Joa, endlich! Hi! Ich hab fett gekackt. Ihr habt ein schönes Bad. Danke. Komm lass auf dein Zimmer. Ich muss aufs Klo. Nein, nein, nein. Was? Euer Klo ist voller Kacke. Euer Klo hat ne Macke. Junge, ich muss pissen. Pech gehabt. Verpiss nicht.